Welche Firmen verbergen sich denn hier hinter? Wissen Sie das? Nö. Nee. Gott, jetzt stell dich nicht doof an wie du bist. Ja. Nescafé ist Nestle, das weiß ich. Mövenpick ist, glaube ich, auch von Nestle. Woran denken Sie denn spontan, wenn Sie Nestlé hören? An Eis. Schokolade an Kinderbabynahrung. Zum Beispiel Maggi. Nee, Maggi ist für mich Maggi. Und wenn ich Ihnen jetzt sage, alle diese Produkte Ist von sind einem- von Nestlé? Alle diese Produkte. Ja, da fällst du tot um. Nestle? Muss ja ein Riesenkonzern sein. Preis. Warenkorb, wenn man den jetzt hier in den kauft. Ich finde das erschreckend. Und auch? Geschmack. Maggi. Maggi. It's like Maggi sauce. Das schmeckt wie Erbrochenes. Gesundheitseffekt. Also so eine Diät würde ich über eine Woche nicht empfehlen, geschweige denn über 10 Jahre, bitte nicht. Fairness. Ich hoffe einfach mal, dass das nicht da drin ist. Der Nestle-Check. Schweiz, Genfer See. Sitz des Nestle-Hauptquartiers. Einer der Verkaufsschlager: Milchpulver für Babys. Neueste Idee: diese Kapselmaschine für Babymilch. Baby-Ness. Statt Stillen nur die Starttaste drücken? Für Nestle bleibt aber angeblich Stillen das Natürlichste der Welt. Das Wichtigste an Babyness ist, dass es sich den Bedürfnissen des Babys anpasst. Wie Sie wissen, empfiehlt Nestle Müttern, dass Stillen oberste Priorität hat. Unsere Aufgabe ist es, wenn dies aus irgendwelchen Gründen nicht geht, dass sich unser Produkt an der Natur orientiert, an Muttermilch. Glauben Sie, dass es in Deutschland ankommt? Das denke ich und hoffe ich. Hat die Welt darauf gewartet? Babyness gibt's in Deutschland bisher nicht. Wir machen mal einen Versuch. An diesem Kaffeemobil gibt's heute Milch aus der Babyness-Maschine. Wir drehen mit versteckter Kamera und platzieren uns strategisch günstig direkt an einem Spielplatz, mitten in Berlin. Was sagen Mütter zur Nespressoisierung der Babynahrung? Wie finden Sie das denn? Ganz ehrlich? Ja, klar. Allergrößten Schwachsinn. Wollen Sie mal ausprobieren? Er hat auch gerade gegessen, aber danke. Kennen Sie Nespresso-Kaffee? Das ist im Grunde dasselbe System von derselben Firma. Ich finde, das ist die Müllproduktion Nummer 1. Das ist das Allerschlimmste auf der Welt, echt. Also ich fand es einfach von vorn bis hin total bescheuert. Also die Fähigkeit, irgendwie Milch in eine Flasche zu füllen, die hat wohl jeder. Es gibt Mütter, die kaufen ja alles, ne? Ein paar Eltern lassen ihre Kinder mal probieren. Doch ein richtiger Erfolg ist die Aktion nicht. Und das ist also jetzt auch die Ausgeburt der Hölle, oder? Ich mag die Firma Nestle auch nicht so gerne, weil es eben ein sehr großer Konzern ist, der vieles falsch gemacht hat in den letzten Jahrzehnten. Was sie damit meint, ist vielleicht das. In den 70er Jahren vermarktet Nestle sein Milchpulver mit massiven Werbekampagnen in Afrika und Asien. Viele Frauen glauben dadurch, dass nicht Stillen, sondern nur modernes Milchpulver ihre Babys groß und stark werden lasse. Doch es gibt ein Problem. Eine hygienische Zubereitung ist in diesen Ländern oft unmöglich. Es gibt kaum sauberes Wasser. Nach Schätzungen sterben in dieser Zeit jedes Jahr mehr als 1 Million Babys an Infektionen und Durchfall. Experten geben der Ernährung mit Flaschenmilch die Schuld. Die Weltgesundheitsorganisation WHO formuliert daraufhin in einem Milchkodex strikte Regeln. Keine Werbung für Milchpulver für Neugeborene. Keine kostenlosen Proben an Mütter verteilen. Keine Firmengeschenke an Gesundheitspersonal. In Toronto treffen wir Syed Amir. Heute Taxifahrer, früher Top-Verkäufer bei Nestle in Pakistan. Doch weil er über die Praktiken des Konzerns ausgepackt hat, sagt er, musste er aus seiner Heimat fliehen. Er erzählt, dort sollte er Ärzte dazu bringen, jungen Müttern Nestle-Pulvermilch zu verschreiben. Seine Methode, sagt er, Bestechung. In manchen Fällen haben wir einfach Geld gegeben. Direkt als Schecks an die Ärzte. Meistens haben wir etwas geschenkt. Wir haben ihnen Reisen bezahlt, Flugtickets geschenkt. Oder wir haben ihnen Klimaanlagen für ihre Kliniken geschenkt.
Nestle bestreitet das, verweist auch auf einen finanziellen Streit nach Amirs Ausscheiden. Geschenke an Ärzte zur Verkaufsförderung habe es nie gegeben, nur mal kleinere Aufmerksamkeiten wie Geburtstagstorten. Doch Amir zeigt uns diese Belege. Ausgaben für Ärzte, die sich Amir von seinem Chef genehmigen ließ. Hier etwa sei es um eine neue Klimaanlage für einen Kinderarzt gegangen. Die Gegenleistung? Demnach klar. Und dann schreibt mein Chef noch drauf, Amir, okay, aber dafür sollten bei ihm die Verkäufe von Pulvermilch unserer Marken NAN und AL 110 raufgehen. Amir ist selbst Vater. Als ein Arzt ihm Säuglinge zeigte, die wegen Flaschenmilch im Sterben lagen, wurde er nachdenklich, erzählt er uns, und gab der Flaschenmilch, die er selbst verkaufte, die Schuld. Das hat mir die Augen geöffnet. Ich war so bestürzt. Ich weiß noch, an dem Tag konnte ich nicht mehr arbeiten. Nestle bleibt dabei, man halte sich an den Milchkodex.